Die Giraffe ist ein faszinierendes Tier mit einem langen Hals und markanten Fleckenmuster auf ihrem Fell. Sie ist das höchste landlebende Tier der Welt und bewohnt die offenen Ebenen Afrikas. Ihre außergewöhnliche Anatomie ermöglicht es ihr, die Blätter und Zweige hoher Bäume zu erreichen, um sich von ihnen zu ernähren. Die Giraffe ist für ihre ruhige Natur und ihre charakteristische Art zu laufen bekannt, bei der sie ihre beiden Beine auf einer Seite gleichzeitig bewegt. Ihr sanftes Wesen und ihre einzigartige Erscheinung machen sie zu einem faszinierenden Geschöpf der Tierwelt.